Für alle zusammen. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und ihr seht, es ist schon wieder der Basti da. Hure Rotzlöffel, Alter. Das bedeutet. Sorry. Das bedeutet, es gibt wieder mal eine Challenge, weil es gibt ja immer eine Challenge, wenn er neben da sitzt. Ich hab's Ja, du bist ja selber. Fuck. Auf jeden Fall, hinter der Kamera ist noch der Johnson. Komm mal da hin. Yo! Jo, salut zusammen. Und der Mr. Elia, ein YouTube-Urgestein, bitte Applaus! Das ist der Mr. Elia, ihr habt ihn jahrelang schon nicht mehr gesehen. Nein, auf jeden Fall würde ich sagen. Raus. Die Challenge, die wir machen, haben wir schon mal gemacht, und zwar ein anderes Wort für. Das heisst, die beiden hinter der Kamera denken sich ein Wort aus und wir müssen dann ein Synonym dafür finden. Wichtig ist, dass wir genau das Synonym finden, was sich der hinter der Kamera ausgedacht hat. Versteht man das? Ja. Ich bin der Marc, ich bin 19 Jahre alt und mein ist grösser als meine Zukunft. Hallo zusammen, ich bin der Gian Maria Finger und. Fuck, ich muss noch mein Alter sagen. Nochmal. Hallo zusammen, ich bin der Gian Maria Finger, ich bin 18 und der allergrößte Künstler von der Schweiz. Hallo zusammen, ich bin der Elia, 18 und du sagst, wäre ich der grösste YouTuber, seit ich ja kein Video mehr gemacht habe. Ich bin Adi, 19 Jahre alt und mein grösster Traum ist, mit dem Peach Weber Gutzli zu backen. Ein anderes Wort für Mikrofon. Tonaufnahmegerät. Fast. Aufnahmegerät! Ja. Right. Ja, ist nicht. Komm rein, Elia. Ein anderes Wort für Schuhe. Schlappen. Weit daneben. Weit, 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 weit daneben. Sohlenlaufdinge. Pantoffeln. Nein, Dreht, Schuhe. Es ist viel näher. Es ist nicht, ihr denkt zu weit. Kicker, Pantoffeln? Kickers. Nein. Sneakers. Sneakers. Oh, Fresse hin. Ein anderes Wort für Gegenstand des Verbrechens. Ein Brechen. Pistole. Hä? Es ist auf Latinisch. Jo! Kennt ihr das nicht? Ciao. Gegenstand des Verbrechens. Das nicht? Das kennt doch Was war's? nicht. Corpus Delicti. Ja, ich denke, ich kann ja Videos machen, ich kann die nicht. Was ist etwas anderes? Haben Sie es kennt? Haben Sie es kennt? Nein. Ein anderes Wort für Video. Film. Clip. Kurzfilm. Aufnahme. Für ein Video. Film. Aufnahme hast du gehabt, Clip, Film, Movie, Was ist ein Video? Das Internetvideo. Jedes Video ist ein Internetvideo. Was ist ein Video? Aus was besteht das Video? Ein Bild? Eine Bildaufnahme? Bildaufnahme. Bild. Ein Bildvideo? Was ist ein Video? Ist ein Video einfach ein Bild? Es bewegt sich, es bewegt sich! Scheiße! Abfahren! So, Ein anderes Wort für Akku. Batterie. Batterie. Falsches Handy. Lithium-Ionen, irgendetwas. Ja, Lithium-Ionen! Der Adi ist back in the business. Ich heiße Synonym für ein WC. Toilette. Nein. WC. HB. Wash and clean. Im Mittelland. Wie hat der Scheissdreck geheißen? Ja, Closet. Ist nicht irgend so ein Scheisswort? Nein. Scheisskabine. Scheisskabinett. Scheissraum. Scheiss. Also wenn Du man, gehst wenn dort her, um richtig hart einen abzuzählen. Dann ist es ein. Scheisshaus. Ja. Bin ich dumm? Ein Scheissloch? Ja, darum habe ich gesagt, du sollst weiter. Ein anderes Wort für Bild. Picture, Frame. Rahmen. Gemälde. Fuck. Er hat's. Tschüss, Get it. Elia. Tada. Bis morgen. Anderes Wort für Fernseher. Ah, fuck. TV, Television. Television. Weiss doch nicht. Also geht's um Der Fernseher. Das Gerät. Fernsehen oder das Ums Gerät, ja. Es geht wirklich, ihr müsst alt zurückdenken. Dem sagt man heute, also sie sind gar nicht mehr so gebaut. Ah, Beamer. Nein, es ist so ein, Teleprompter. es ist so ein Kübelfernsehen. Ich weiß gar nicht, wie man Ah, sagt. Büchse. Nein. Nein. Kistenfernsehen, Kübelfernsehen. 5, 4, Wie sagt man dem? 3, 2. 2. Linienfernsehen. Tschüss zusammen, bis morgen. Ah, das habe ich gesagt. Weißt du, ein anderes Wort für Objektiv. Linse. Ja. Oh mein Gott! Nimm noch Schneller als der Blitz! Ein anderes Wort für Gesicht. Visage. Mach es auch essen. Durch gewissen Sinn. Tour. Birne? Nein. Hä? Jetzt geht's in die Richtung, weißt du? Ja. Ah, mal, ich weiss. Ah, Chicken Tasty! Nein. Du bekommst den ja. McDonald's und willst nie essen. Salat. Was bekommst du zu jedem Menü? Salatkopf. Hä? Pommes? Wie sagt man den auch noch? Pommesfresse. Wie sagt man Hä? den auch noch? French Fries. Ah, Fritte, ja. bitte, Fritte! Ein anderes Wort für schnell. Fast. Schnell wie der Blitz. Nein. Speeden. Flexen. Weit, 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 weit daneben. Rasig, rasend. Flexen ist richtig, nein, Spaß. Rapid. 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 Was hast du gesagt? Ich. Ja. Safe ich. Ein anderes Wort für absolut sexy. Can. Heiss. Heiss, Fäger. Heiss, Fäger. Ah! Fuck, wie Weiss. heisst? Heiss. Ich hab's aus dem Kopf. Adi. Ja! Wow. Ah, ich schwöre. Wenn die Videos diesen Humor haben. Anderes Wort für Fruchtsaft. Smoothie. Es ist ehrlich gesagt ein kleines altes Wort, das braucht man heute nicht mehr so. Hat aber- Saftgepresse. Nein, hat Obstsaft. Ist Obst überhaupt? er. Nech. Nech. Sehr nech, Can. O-Saft. Ja. Oh, aber das ist eher Orangensaft, ne? Das ist Orangensaft. O-Saft. Wäre für mich. O-Saft, O-Saft. Nein, O-Saft ist O-Saft Orangensaft. wäre. O-Saft ist Orangensaft. Auf eine neue Runde. Ein anderes Wort für abonnieren. Subscribe. Ja, aber das muss deutsch sein. Das ist ja nicht, der hat es eigentlich schon gesagt, aber einfach. Subscribieren. Ja! Was? Subscribieren? Hä? Doch, das gibt's! Hä? Ja, logisch gibt's. Ja, als ob. Hä? Nein, schau jetzt, Ding ist der Marc, weiss auch, wie man abonniert, Alter. Ganz echt. Jetzt kommt der Can wieder mit. Wirklich, Can, Marc, Marc. Können hinterlegen. Ja, darfst du mich duzen? Ja, ich kann hinterlegen. Ein anderes Wort für stimulieren. Orgasmus. Erregend. Ja. Stimulierend. Vibrierend. Was? Stimulieren. Stimulieren, schnabulieren. Eben, erregend. Stimulierend oder stimulieren? Erregend, vibrierend. Nein, wieso tun wir mit uns anregen reden, bei stimulieren? Und jetzt tu mal schon einen Schritt weiter. Das ist schon passiert. Jetzt kommt... Zum Orgasmus bringen. Was kommt denn? Ja, aber das ist... Was ist Wenn du einen das? Schluck Wasser trinkst, was ist das denn für deinen Körper? Erfüllend. Oder? Erfrischend. Oder? Befriedigend. Ja, befriedigend! Ah! Nice. Wieso haben die immer erregend? Ne, warte. Ja. Oh, wie geht's dir so, Adi? Ja, okay. Das andere Wort für Bildschirm. Monitor. Ja. Wow. Gut, also. Gut, das war's vom Video. Nein, ist wirklich vom Video? Ja. Ja, ist shit. Nein, das ist wirklich mit dem Video. Wir haben alle vier haben wir heute ein Video gemacht und die sind auch jetzt gerade online gekommen. Ihm sein Video, seht ihr nachher gerade, ist nachher gerade eingeblendet. Aber auf jeden Fall schaut alle vier Videos an. Er hat neu angefangen mit Videos. Der Marc macht jetzt wöchentlich Videos, wenn er es schafft. Und ich übrigens auch, die haben sie mitbekommen. Und der Can. Warte schnell, hörst du das? Ich glaube, das heisst, müsst ihr auf YouTube abonnieren. Du probierst mich ein bisschen auszutricksen. Dann würde ich sagen, schaut bei allen anderen Videos vorbei. Abonniert meinen Instagram-Kanal auf Instagram. Alter, alle einfach nochmal plagen. Auf jeden Fall, das ist es vom Video. Bis zum nächsten Mal. Peace und Blümle. Peace und Blümle. Seit 10 Videos. Schluss.